Ich täusche schon seit Jahren vor, dass ich verheiratet bin. Ich weiß, dass das falsch ist, aber man hat keine Verpflichtungen und man tut niemandem weh. Meine Frau schlägt mich vor meinen Kindern. Oh nein! Ich schwöre dir, dieses Mädchen könnte die Richtige für mich sein. Träum ich oder hast du das gerade wirklich gesagt? Wie wär's, wenn ich mir deine Nummer aufschreibe und du mich zum Essen ausführst? Ich habe eine Visitenkarte in meiner Tasche. Was ist das? Ein Kreis? Oh. Sag ihr einfach die Wahrheit. Lass mich üben, du bist sie. Oh gut, okay, warte. Ich trage diesen Fake-Ehering. Du Schwein. Sag ihr einfach, du lässt dich scheiden. Es ist aus zwischen uns. Ich muss das nur auch noch von ihr hören. Wäre vielleicht eine SMS von ihr okay für dich? Ich kann nicht glauben, dass ich das wirklich mache. Ich will die Illusion kreieren, ich hätte eine heiße erste Frau gehabt, nicht sowas. Na schön, gehen wir, los. Ist sie das? Ich glaube ja. Na, ihr zwei Hübschen, ich gebe euch meinen Segen. Ich muss das all meinen Freunden twittern. Oh Gott, habe ich ganz vergessen, du bist erst 15. Au! Hast du mich gerade getreten? Nein, du? Wieso trittst du sie? Hallo? Schatz, du weißt, was ich davon halte, wenn du die Sachen deines Bruders verkaufst. Ihr habt Kinder? Wir haben so eine Art Kinder, so ein bisschen Kinder. Adam Sandler. Na dann los! Jennifer Aniston. Meine Kinder? Bist du jetzt völlig verrückt geworden? Hättet ihr Lust, so zu tun, als ob ihr meine Kinder seid? Fahr mit mir nach Hawaii, damit ich mit den Delfinen schwimmen kann. Kannst du vergessen. Dann such dir einen anderen. Für die würde ich mir auch eine erfundene Familie erfinden. Spielen wir jetzt, dass ihr mich umarmt und lacht schön laut. Lachen. Ich bin gleich bei dir, okay? Okay. Jetzt gibt's ja auf. Meine erfundene Frau. Wie lange sind Sie schon verheiratet? 10 Jahre. Zehn Jahre. Schon sehr, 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 sehr lange.